Wir müssen die Ruhe der Gefallenen bewahren. Ich werde euch nicht helfen können, wenn das Ritual beginnt. Gebt Acht. Die Leiche ist bereit, Exarch. Ich werde den Gast binden. Golad, Maloch, Valschewa, folgt meiner Stimme, Geist. Leid den Lebenden eure Sicht. Golad, Maloch, Valschewa... Hinfort, Exarch! Er und alles, was er weiß, gehört jetzt uns. Ihr besitzt vielleicht seinen Körper, aber seine Seele besteht meinem Schutz. Golad, Maloch, Valschewa. Golad, Maloch, Valschewa. Licht, gib mir Kraft! Exarch! Sie zerreicht in seiner Seele! Wir müssen aufhören!